he shook his fist in my wife's face and my face and said, nobody, nobody stands up to Monsanto. We're going to get you and destroy both of you somehow, someday. Da ist ein Monsanto-Vertreter ihnen in den Weg gegangen, hat die Faust vor ihr Gesicht gehalten, vor beide Gesicht, vor Louis und Percy's Gesicht, hat sie angebrüllt und hat gesagt, keiner wagt es, sich mit Monsanto anzulegen. Wir kriegen euch irgendwann, irgendwo, irgendwie, und dann werden wir euch fertig machen. So, we lived through a period, what we call 7 to 8 years of living hell, and we wish that on no one. Don't introduce GMOs into Austria. You will go through the same thing. Wir sind 7, 10 Jahre durch eine, was wir nennen, eine lebendige Hölle gegangen. Das wünschen wir nicht unserem ärgsten Feind. Und das wünschen wir natürlich nicht euch. Lasst nicht gegen dich zu, weil auch dann diese Dinge hier passieren werden. We are a first world country. We never thought this could happen to us as Canadians. Wir leben in einem demokratischen ersten Weltland. Und uns war das unvorstellbar, dass es solche Dinge in unserem Land oder in unserer Demokratie geben kann. In closing, my wife and I, we don't know how many good years we have. But we have decided that we will continue to go around the world and bring awareness to people what happens if you ever introduce GMOs. Zum Schluss. Luise und ich wissen nicht, wie lange uns noch ein Leben vergönnt ist, wie lange wir noch das Herz schlagen haben. Percy ist 79, Luise 78. Ich bin sicher, wir haben sie noch lange bei uns. Aber wir wissen nicht, wie lange wir unterwegs sind, aber wir haben uns geschworen, solange bei uns noch ein gutes Leben drin ist, werden wir uns für die genetische Freiheit einsetzen, werden wir dafür kämpfen, dass die Thematik diskutiert wird, auf unserem Fall gelernt wird und wir eine Welt ohne Genetik haben werden. To keep in closing, to keep GMOs out of Austria, you have to stand up for what you believe in. You have to fight for your rights. Don't give in. Keep Austria free of GMOs. Thank you and God bless.